Hast du schon mal von Silent Vlogs gehört? Videos, in denen niemand spricht, nur Bilder, Geräusche, vielleicht Musik. Klingt erstmal merkwürdig, oder? Aber ich sag dir was, für viele von uns Ü50 ist das eines der besten Einstiegsformate auf YouTube. Und in diesem Video zeige ich dir, warum und wie du selbst damit anfangen kannst. Was ist ein Silent Vlog? Ganz einfach. Ein Video, bei dem du nicht sprichst. Keine Moderation, kein Voice-Over, kein Kommentar. Stattdessen arbeitest du mit Bildern. Deine Umgebung, dein Alltag, dein Hobby. Originalgeräusche, das Brutzeln in der Pfanne, das Rascheln von Laub beim Spaziergang. Texteinblendungen, kurze Infotexte, die erklären, was gerade passiert. Und Musik dezent im Hintergrund als Stimmungsträger. Das heißt, der Zuschauer erlebt dein Video, statt es erklärt zu bekommen. Er schaut dir beim Kochen zu, beim Gärtnern, beim Spaziergang durch den Wald. Und das funktioniert erstaunlich gut. Weltweit ist das ein Riesentrend. Auf YouTube sehen wir Kanäle mit 50.000, 60.000 Abonnenten, die nur Silent Vlogs machen. Komplett ohne zu sprechen. Warum? Weil die Leute es lieben, einfach zuzuschauen und abzuschalten. Jetzt fragst du dich, ist das was für mich? Sagen wir mal so, ein Silent Vlog ist besonders geeignet, wenn erstens du dich mit deiner Stimme in Aufnahmen nicht wohlfühlst. Viele von uns Ü50 kennen das. Man hört sich selbst und denkt, klingt komisch. Oder man verspricht sich ständig und muss den ganzen Satz neu aufnehmen. Ich kenne das. Beim Silent Vlog entfällt diese Hürde komplett. Zweitens, du ein ruhiges visuelles Hobby hast. Kochen, Handwerken, Malen, Gärtnern, Spazieren gehen, Reisen, Ordnung schaffen. Alles, was man gut zeigen kann, eignet sich perfekt. Und drittens, wenn du Inhalte machen willst, die international funktionieren. Ohne Sprache versteht dich jeder. Deine Reichweite kann deutlich größer sein als bei einem rein deutschen Kanal. Und für wen ist es eher nicht das richtige Format? Wenn du erklären, belehren oder argumentieren willst, dann brauchst du Sprache. Ein Silent Vlog zum Thema "So stellst du YouTube richtig ein" funktioniert wahrscheinlich nicht. Da brauchst du deine Stimme. Also sprich, Tutorials und Erklärvideos sind out. Erlebnisvideos sind in. Übrigens, bevor ich dir die 5 Tipps zeige, wenn du selbst schon mal überlegt hast, ob du nicht einfach ohne große Moderation filmen willst, schreib mir das mal in die Kommentare. Einfach silent oder ja, interessiert mich. Dann weiß ich, ob ich mehr Videos zu diesem Thema machen soll. Und hier sind meine 5 konkreten Tipps, mit denen du sofort starten kannst. Tipp 1: Plane deine Szenen vorher. Das ist etwas, bei dem viele am Anfang scheitern. Sie filmen einfach drauf los. Ergebnis: Chaos. Schreib dir vorher auf, welche Szenen du filmen willst. Als Beispiel ein Kochvideo. Dann planst du zum Beispiel Szene 1: Zutaten ausbreiten. 10 Sekunden. Szene 2: Schneiden. 20 Sekunden. Szene 3: In der Pfanne brutzeln. 15 Sekunden. Szene 4: Anrichten auf dem Teller. 10 Sekunden. Szene 5: Das fertige Gericht. 5 Sekunden. Merk dir, ohne Planung entsteht ein Wirrwarr. Mit Planung ein Film. Tipp 2: Ton ist alles. Hier wird's wichtig. Du sprichst nicht, also muss der Ton stimmen, denn was bleibt, sind Originalgeräusche. Und glaub mir, Zuschauer verzeihen ein unscharfes Bild, aber nie schlechten Ton. Das heißt konkret, nimm mit einem externen Mikrofon auf, wenn du kannst. Dein DJI-Mic zum Beispiel perfekt. Oder zumindest achte darauf, dass kein Wind ins Handymikro rauscht. Windschutz kostet etwa 3 Euro, macht aber den Unterschied zwischen Profi und Amateur. Tipp 3: Nutze Texteinblendungen sparsam, aber klug. Du musst dem Zuschauer ja irgendwie sagen, was Phase ist.
Dafür nimmst du kurze Texteinblendungen, aber nicht Romane schreiben, maximal 5 Wörter pro Einblendung. Beispiel: Statt „Hier seht ihr mich beim Zubereiten meines Lieblingsrezepts für Apfelkuchen nach Omas Art." Besser ist Omas Apfelkuchen. Das heißt, deine Texte sind Wegweiser, keine Beschreibungen. Tipp 4: Musik mit Bedacht wählen. Ein Silent Vlog ohne Musik ist oft, ehrlich gesagt, langweilig. Es sei denn, deine Originalgeräusche sind spektakulär. Die meisten von uns machen aber keine spektakulären Geräusche. Also leg eine ruhige, dezente Hintergrundmusik drunter. Wichtig: Die Musik darf nicht aufdringlich sein. YouTube hat eine riesige Audiobibliothek mit kostenlosen Titeln. Such nach ruhig, entspannt, instrumental. Und dreh die Musik leiser, als du denkst. Wenn der Zuschauer sie bewusst wahrnimmt, ist sie zu laut. Sie soll unter dem Video liegen, nicht drüber. Tipp 5: Fang einfach an und probier es aus. Perfektion ist der Feind. Hör zu, dein erster Silent Vlog wird nicht perfekt. Meiner war es auch nicht. Ein kurzes und auch nicht gutes Video, nicht großartig vorbereitet, aber das ist okay. Nimm dein Handy, film dich beim Kaffeekochen oder beim Spaziergang. Schneide es auf 2 Minuten runter und lade es hoch. Der zweite Versuch wird bestimmt besser, der fünfte richtig gut. Aber den ersten musst du einfach machen. 3 Fehler, die ich bei Silent Vlog-Anfängern immer wieder sehe. Fehler 1: Keine Struktur. Einfach 20 Minuten durch die Wohnung filmen, das schaut sich keiner an. Jedes Video braucht einen roten Faden, einen Anfang, eine Mitte und ein Ende. Fehler 2: Zu lang. Ein Silent Vlog für Anfänger sollte zwischen 3 und 8 Minuten sein, nicht 40. YouTube belohnt Videos, die bis zu Ende geschaut werden. Wenn du dich gut eingearbeitet hast und verstehst, wie du gute Silent Vlogs erstellst, gehe nach und nach auf 30 bis 60 Minuten hoch. Warum? Weil Silent Vlogs häufig auf dem Fernseher gesehen werden und dies zu mehr Watchtime führen wird. Fehler Nummer 3: Keine Informationen. Ein Silent Vlog ist nicht dasselbe wie einfach irgendwas filmen. Der Zuschauer will mitgenommen werden, durch Texteinblendungen, durch bewusste Kameraführung, durch Musik. Zeig ihm, was er sieht und warum es interessant ist. Also fassen wir zusammen: Ein Silent Vlog ist ein Video ohne gesprochenes Wort. Du arbeitest mit Bildern, mit Ton und mit Texteinblendungen und ganz leiser Musik. Es ist ideal für visuelle Hobbys und für alle, die nicht gerne vor der Kamera sprechen. Und mit den 5 Tipps: Szenen planen, guter Ton, kurze Texte, dezente Musik, einfach anfangen, kannst du heute noch loslegen. Wenn dir dieses Video geholfen hat, wenn dir dieses Video geholfen hat, lass mir einen Daumen hoch da und abonniere den Kanal, wenn du mehr einfache YouTube-Strategien für uns Ü50 sehen willst. Sprichst du lieber in deinen Videos, bist aber mit deiner Reichweite nicht so zufrieden? Dann solltest du dir jetzt dieses Video ansehen. Bis zum nächsten Mal, ich bin Klaus, YouTube mit 50 plus. Manchmal wird einem auch was zwischen die Beine geworfen. Halte einfach die Ohren steif. Ciao.